Wir sind heute bei der Firma K-Schütz, ja, ein Traditionsbetrieb in Niederösterreich. Sie produzieren alles in Handarbeit. Warum? Wir produzieren das in Handarbeit, weil wir dazu gezwungen werden. Wir haben zwar mit dem Material Gusseisen ein wunderbares Material, was Temperaturbeständigkeit betrifft, was Bearbeitmöglichkeit betrifft, aber leider Gottes ist es auch ein bisschen ein unglückliches Material, was die Genauigkeit betrifft, da wir hier mit Toleranzen arbeiten müssen, die sich im Millimeterbereich bewegen. Und aus diesem Grund muss jedes Türdel, jedes Scharnier, jeder Griff händisch nachjustiert, nachgestellt, eingestellt werden, damit der Kunde die Voraussetzung hat, dass er wirklich ein optimales Qualitätsprodukt von uns bei sich zu Hause hat. Wäre eine Produktion im Ausland nicht billiger? Warum produzieren Sie in Österreich? Jede Produktion im Ausland wäre billiger, das ist ganz klar. Allein wenn man hier in Österreich die Lohn- und Lohnnebenkosten sieht, was da bei einem zukommen, ist das natürlich eine ganz klare Sache. Allerdings bin ich der Meinung, dass man als Unternehmer auch eine gewisse soziale Verantwortung hat. Alle meine Mitarbeiter kommen hier aus der Umgebung, aus dieser Region. Sie leben hier, sie arbeiten hier, sie haben ihre Familie und das muss man einfach als Unternehmer unterstützen. Ihr Flaggschiff ist der Mio. Was zeichnet ihn aus? Wie Sie sagen, der Mio ist unser Flaggschiff. Was ihn auszeichnet, da sind wir besonders stolz auf. Es ist eigentlich im Prinzip ein Kombiofen mit einer sehr modernen Hülle aus Glas und Edelstahl. Er benötigt eigentlich sehr wenig Platz im Aufstellungsraum, maximal 1 Quadratmeter. Und der größte Vorteil, den ich darin sehe, ist, er ist sehr schnell, das heißt in wenigen Stunden und ohne Schmutz oder mit fast keinem Schmutz sehr schnell aufgebaut. Und wenn Sie in einer Mietwohnung wohnen, haben Sie die Möglichkeit, dadurch, dass der Mio transportabel ist, man kann ihn wieder zerlegen und im neuen Domizil dann wieder anschließen und aufstellen. Welche Vorteile bietet ein Kachelofen gegenüber anderen Heizungsarten? Der größte Vorteil, den ein Kachelofen gegenüber anderen Heizungsarten bietet, liegt meiner Meinung nach in der Strahlungswärme. Das wird meiner Meinung nach viel zu wenig auch von den Ofensetzern an die Kunden transportiert, weil diese Strahlungswärme, die wir eigentlich als angenehm finden, weil sie der Sonnenstrahlung sehr nahe ist, auch ganz entscheidende medizinische Vorteile bietet, die auch bewiesen sind, die sich darin äußert, dass man fühlbar weniger Kopfschmerzen hat, viel weniger Heiserkeit, Müdigkeit, einfach der ganze Organismus wird durch diese langwelligen Infrarotstrahlen einfach besser in Form gebracht. Wo bekommt man den Mio? Ja, den Mio bekommen Sie bei ausgesuchten Partnerbetrieben in ganz Österreich. Auf der Homepage ist eine Liste angeführt, eine Händlerliste. Wenn das nicht ausreichen sollte, kann sich jeder Kunde, jeder Interessent einfach an unsere Firma wenden und wir geben gerne Auskunft, wo er den Mio bezieht. Herr K-Schütz, ich bedanke mich für das Gespräch. Danke. Danke ebenfalls.